Oh Gott, irgendwas is zu Bruch gange. Hubertus, was hast du gmacht? Das war scheinbar die Spülmaschin. Pass auf. Das macht der Karl. Der kann das. Ja, was tut denn er? Der Edgardo, der Kocher. Ja, was kocht der? Tut der Schrauben kochen, ha? Pass auf, geht gleich wieder. Weg das. Er kann zwar nicht viel, aber das kann er. Und der Jamal nimmt sich sein Gehalt. Diese faule Sau. 1200 ist er gar nicht wert. Mit Spiegel spielen. Eine schlechte Idee. Die Fahrgemeinschaft. Buam, aus mit euch. Er ist fällig und der Hubertus, gell? Gingen schon. Oh, schau dir das an. Post. Wer bellt da? Das ist mei Katz, nicht, oder? Jetzt kann doch, Moment. Kitzeln, wo ist denn der? Rechnung bezahlen, oh. 747 Simoleons. Hubertus, was? Ja, musst du nicht in die Schul, ha? Du fauler Hund. Raus mit dir. Und der Edgardo ist zum ersten Mal zur Arbeit gegangen. Rente. Ich glaub, der kriegt keine Rente. Dieser Schrotteimer. Alter, sie rennt genauso. Wer ist das? Der Ulbert Phantom. Oh. Ist das ein Name? Schau einmal. Ihm brennt der Hut. Mit seinem Bärenfell auf der Brust tanzt er wie ein Blöder. Oh! Oh. Das war zu erwarten, gell? Aber Mikey, pass mal auf. Du kannst doch nach diesem Zeig suchen. Komm mit dir. Er ist zwar nimmer der Fitteste, aber es geht schon. Aber gleich, gell? Oh, schau dir mein Wohnzimmer an. Ich glaub, das hat sich gelohnt. Und bei Gelegenheit sollten wir uns mal ein neues Auto zulegen. Mein ich, hab ich ja schon mal erwähnt, gell? Weil dieser Schrotteimer passt nimmer zu unserem Anspruch. Ja, was ist denn das? Ach so, da kann man Schach spielen schon. Geil. Ja, wo wohnt der, ha? Im letzten Eck hinten. Hey, schau dir die Bude an. Der muss als Baumhäcksler ziemlich gut verdienen, ha? Wenn er so ein Haus hat. Was, im Fenster gucken? Warum? Schau dir den Garten an. Das hätt meine Idee sein können. Oh Gott, was tut er? Ja, was ist denn das? Der hat da hinten eine Bar am Pool. Auf die Idee bin ich nicht gekommen. Ja, wo ist denn der Mikey? Aber ich glaub, das Haus vertragt eine andere Farbe, oder? In Rosa macht das nicht so viel her. Was ist denn das für ein Irrgarten? Und da eine Bang. Wo schaut er da hin? Oh. Ein Überblick über die Stadt. Der kann zu mir mal schauen, schau. Geil. Da drüben wohn ich. Was für ein Ausblick, pass mal auf. Weiter viere. Wow, schön. Das macht schon was her. Ins Haus eingeladen werden. Weil? Und die Carla hat mal wieder ein paar Seiten abgeliefert. Er freut sich über irgendwas. Über was, weiß keine Sau, gell? Hey, schau das hier. Die haben wir doch mal veranstaltet, gell? Das Rennviech, das. Schau hin, wie die ausschaut. Ein Kasperl. Und die Jenny hat soeben den sechsten Level in der Athletik erlernt. Respekt. Was ist das? Schneeweißchenkatze. Was tut er jetzt? Weiße Schokolade, was? Ich tät sagen, gehst einmal heim. Er muss erst einmal schlafen gehen. Und beim nächsten Mal suchen wir das Zeug. Ich mein, den finden wir halt nimmer. Schauen wir mal heim. Der Kerl hat geschlafen, jawohl. Wie schaut's denn aus mit älter werden? 12 Tage noch. Sie hat 9 Tage noch bis zum Erwachsenen. Oh, was ist passiert? Herzlichen Glückwunsch. Die Jenny ist befördert worden. Ab jetzt ist Verbrecherin. Weiterbildung. Lees Leben retten, um deine Jobleistung und die Beziehung zu deinem Chef zu verbessern. Mach ma. Ja, hat der das Büchle dabei? Hot er. Passt. Derf er gleich mal lesen. Und er liebt die Arbeit. Hubertus, der hat gleich Schule aus. Um 15 Uhr. Edgar hat 130 verdient, jawohl. Kriegt das. Langsam aber sicher füllt sich wieder meine Kasse. Doch mein Wohnzimmer hat ziemlich gelitten. Jetzt hat sie den Rechner kaputt gemacht. Karl, geh her da. Oh Gott, sie verzweifelt. Geh lieber was essen. Der Retter Not. Für 2150 ersetzen. Das kannst du vergessen. Das Klump können wir reparieren. Das ist dann wie nei. Oder er kriegt einen Stromschlag, gell? Bei Elektronik wird's ein bissel riskant für den Karl. Oh, er kommt heim. Jawohl. Einen Stein finden. Da spinnt der. Repariert, jawohl. Wie schaut denn eigentlich aus mit meine Immobilien? Da kann ich ja bei Gelegenheit immer mal wieder Geld abholen, gell? Geld sammeln. Mach ma. Da genauso. Dann krieg ich gleich wieder 2000 einer. Und da werd ich mal bei Gelegenheit, möcht ich das aufkaufen, gell? Das kostet 20.000 Simoleons. Das machen wir, wenn wir 50.000 haben. Dann tun wir das. Ich glaub, wir brauchen allgemein wieder mehr Kohle, gell? Vielleicht sollte man mal wieder heiraten. Da kommt die ganze Kohle einer. Und der Karl hat was zu erledigen. Oh, das auch noch. Das machen wir hinterher. Entspannen. Die tut lesen. Der Zauberer von Palladia. Oh. Pass mal auf, Hygiene. Sie kann ja genauso da draußen einspringen. Dann wird's auch sauber. Und ich muss einmal, pass auf, nebenher mal schnell was süffeln. Denn mit der Zeit kriegt man so ein Pappmaul. Der eine oder andere kennt das ja. Okay, sagt er. Wieder besser. Jetzt marschiert der zum Bücherladen um, oder? Das ist, mein ich, die Bibliothek. Jawohl.